Basketball. Wir sind Jacqueline Schrei. Und der Pippo Polter. Und wir sind aus Leidenschaft Lutti Nachbarn. Das Ziel ist es, so Leute sind, dass die Nachbarn ist, kehren aber nicht so Leute, dass vorbeikommen. Das ist immer ein schmaler Grat. Aber auf dem tanzen wir gerne. Wir tanzen allgemein gern auf Parkett. Ganz wichtig, die Nachbarn sollen nie herausfinden, was genau wir hier machen. Und je unregelmäßiger, desto besser. Nur so sind wir die richtige Mischung aus nervig und mysteriös. Hauptsache, wir gehen den Nachbarn gottlos auf den Sack. Das Tolle ist, wir haben so viele Freiheiten. Wenn wir wollen, können wir einen ganzen Zoo daheim haben. Oder Kinder. Angefangen hat es bei mir per Zufall, als ich in der Nacht mal einen Schrank zusammengebaut habe. Am 1 am Morgen habe ich gemerkt, wie unter mir das Licht angeht. In dem Moment habe ich mich gefühlt wie neu geboren. Bei mir war es eigentlich immer schon klar gewesen. Ich weiss noch, als Kind, wenn ich den Herr Rumpel von oben gekehrt habe, ich habe gewusst, genau so will ich einmal werden. Spinnt's eigentlich? Hurenkrach, liegt der Polizei, das geht ja gar Hallo! nicht. Hallo! Hey!